Neulich entschied ich mich dazu, mal mit ApoRed gemeinsam wohin zu fahren. Wir hatten Diskussionen wegen dem Zug und ich sagte, der Bus wäre billiger mit Flixbus und er hat es mir nicht geglaubt. Daraufhin schickte er mir diese Sprachnachricht. Du kleiner, kleiner, dreckiger Go. Wer glaubst du eigentlich, wer du bist? Such jetzt sofort was von Flixbus raus und zeig mir das, weißt du? Dann können wir doch mal drüber reden. Aber woher willst du wissen, was mein Vater für ein Auto fährt? Vielleicht fährt er ja den heftigsten Lamborghini. Lamborghini, du dreckiger, kleiner Go. Nein, such jetzt halt irgendwas von Flixbus. Such irgendwas von Flixbus raus, juckt mich nicht. Bitch, ich fahr' nen Lamborghini. Lamborgino, Lamborgino Bitch, ich fahre nen Lamborgino Bitch, ich fahre nen Lamborgino, Lamborgino